Wie versprochen heute in der Einsendung von euch, der Jäger Metal. Der Drink fängt schon mal sehr gut an, er sieht nämlich genau zwei Eiswürfel vor. Dann als nächstes 2CL Jägermeister, frisch aus dem Eisfach natürlich, wie es sich gehört. Weiter geht's mit 2CL Kaffee-Likör, ist also nicht allzu viel Alkohol drin bisher, was mir aber Sorgen bereitet sind die zwei Eiswürfel. Dann kommt 1CL Zitronensaft dazu, unser gutes Vitamin C. Und den Rest füllen wir dann mit Orangensaft auf, also wir haben Kräuter dabei, Zitronensaft. Ein sehr gesunder Drink, würde ich sagen. Rühren wir das Ganze mal einmal durch. Kleine Garnierung hier. Der Drink hier wurde übrigens vom finnischen Sänger Wille Wallow erfunden, vielleicht hat er das hier ja mit Summer Wine gemeint. Probieren wir das Ganze mal aus. Ich bin sehr positiv überrascht, ist echt geil. 7 von 8, 8 von 10, geil. Jäger Metal, cheers.